掐指一算，你就得回来。客户说发动机抖得严重，没劲儿。我知道。来，打一下车。好了，熄火。这台发动机呢，经过我们检查，缸压、油压，包括点火、喷油均为正常。首先，中缸部分活塞和缸筒之间有明显的拉痕和拉伤现象。异响和抖动的主要来源，我们初步判定为气门液压挺柱泄压，包括气门摇臂和凸轮之间产生过度磨损所反馈的一个故障现象。也就是说，解码器会多次爆出某缸或多缸失火的一个状态。其次，我们也发现曲轴后油封和油底壳漏油也是比较严重的。接下来，我们会对这台发动机进行一个分解式的大修。好了，开火。Sie nahmen ihre Blumenkränze und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party. Das Paradies gesehen. Es war uns来一点点生。Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe. Und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Also
原牺牲。师傅，我有点饿了。饿了？那行，我就给你改善一下伙食。Ich hab das Paradies gesehen. Es war 1910. Der Steuermann hatte Matrosen am Mast und den Zahlenmeister haben die Gonokokken vernascht. Aber sonst waren wir bei bester Gesundheit. Am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt, 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt. 行，好吃不好吃？好吃啊！ Wasser geschluckt. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe. Und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen.
1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor, aber so hatte ich noch nie gehört. So hatte ich noch nie gehört.杆。这个发动机之前大修过。War es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor, aber so hatte ich's noch nie.发动机呢，我们现在已经全部拆解完了。接下来我们会对缸体和缸盖部分进行一个加工处理，同样也对发动机所有零部件进行一个深度的清洗。好了，让我蛋一锅子，接着干。